Auf dem Tütvogelmoor, im Wollgrasmeer, arbeitet Peter Hans Christian Schmeer. Nun an die 80 Jahre schon. Ums liebe Brut, um kargen Lohn, sein Rücken ist krumm, sein Haar ist weiß. Hier grub er als Knabe, hier gräbt er als Greis. So fuhr er, so fährt er mit seinen Hunden den Torf zur Stadt, die erst nach Stunden der gebrechliche Wagen erreichen kann. Dort heißt er von jeher der Schwarzsudenmann. Zuweilen, doch selten, trinkt er sich einen. Dann schläft er getrost auf den Pflastersteinen bei seinen Tieren den Rausch sich aus und klappert dann wieder vergnügt nach Haus. Sein einziges Kind, sein Sohn, ist gestorben. Im Ausland, wohin er ging, verdorben. Nie hörte mehr einer von ihm. Kein Wort, es raunt durch die Binsen von Totschlag, von Mord. Den hab er vollführt, doch ließ sich nicht fangen. Fast 4 Jahrzehnte sind hingegangen. Sein Sohn war sein Stolz, seine Hoffnung, sein Held in seiner ganzen armseligen Welt. Wie wuchs der heran, wie die Buche gestreckt. Schon als Junge wußt er in Furcht und Respekt zu bannen die lustige Kinderschar, als Räuberhauptmann, als Gospodar, 7 Fuß groß und mit wildem Blut, tat er als Jüngling wenig gut. Die Mädchen entriss er ihren Galanen, wie sein Sultan verlangt von den Untertanen. Er blieb der Herr, wohin er schlug. Er war der Herr. Und damit genug. Ob es der Alte jemals verwunden, dass niemand die Spur des Flüchtlings gefunden? Seitdem sein Erbe die Landschaft verlassen, mochte er nicht lieben mehr noch hassen. Gleichmütig schiebt er zum Torfstechen hin. Und allmählich schwand ihm der nüchterne Sinn. Er ward Spökenkieker, hatte Gesichte. Erzählte sich selbst manche Spukgeschichte, hielt mit Irrlicht und Hexen oft Zwiesprach, lange. Den Werwolf kannte, die Mitternachtschlange. In der Dämmerung sah er, ohne zu schaudern, stehen an den Gräben Ertrunkne, im Abendwind wehen, und die Ertrunknen standen kerzengrad, stumpfäugig, im triefenden Leichenornat. Und der Mond kriecht langsam über den Hügel und ängstet das nächtige Sumpfgeflügel. In den Wassertümpeln bis in die weiteste Ferne blinkert das blasse Licht der Sterne. Und es war ein heißer, zitternder Junitag. Der Kätner berechnet sich seinen Ertrag. Schwer hält er die linke am Spaten gestützt, mit der rechten hat er die Augen geschützt vor der Sonne im endlosen Steppenkreis. Oder denkt er nicht an Geld noch Preis? Wohin schaut er? Was beugt er das Haupt zu vor? Zieht jemand heraus aus flammendem Tor? Über einem dürftigen Rockenfeld flimmert ein spielendes Blenden, das näher schimmert. Was ist das? Das fliegt ja. Sind es Dämonen, sind's Menschen, sind's Engel, die schwebend thronen und immer dicht über dem Rockenfeld und ein Glanz durchglänzt, ohnegleichen die Welt und Musik und ein Sausen und Tosen und Prasseln, als wenn Eisenbahnzüge die Luft durchrasseln und Riesenballons hinten Fisch, Vogel vorn lassen sich nieder in jenes Korn und aus diesem Korn tritt im Krönungsstaat mit der gleißenden Krone ein Goliath. Dem folgt unabsehbar ein Völkerheer, und alles geht zu,
Auf, Krishanschmeer! Tungusen, Mohren, Chinesen, Tscherkassen, Europens, Amerikas, Afrikas Rassen, vom Nordpol, vom Südpol, vom Ganges, vom Rhein. Ein Teppich kann bunter gewirkt nicht sein. Und der mit der Krone immer voran reitet jetzt einen Fuchshengst aus Turkestan. Mit Türkisen besät an Kopfputz und Bügel, mit rostbraunen Samtdecken, knallrotem Zügel. Und als sie nun sind bei Krishanschmeer, schwingt sich vom Sattel der Jupiter und wirft sich dem Alten zu Füßen. Ist's Traum? Und küsst ihm demütig den schäbigen Saum. 3000 Jahre sind verflogen, da ist dein Sohn in die Fremde gezogen, und von deinem Sohne stamm ich ab. Der errang und erzwang sich den Marschallstab, und hier von deinem Geschlecht kniet der Letzte vor dir wie ein elender Knecht. Und dankbar dir Ärmsten und deinem Herde siehst du im Staube den König der Erde. Und verschwunden ist alles, und wie zuvor flimmert es über dem Ährenflur. Und im einsamen, grellen Sonnenschein steht wieder der Alte, tief allein. Er reibt sich verwundert die Stirn. Und dann fängt er von Neuem zu graben an, um später den Torf in die Stadt zu kariolen und sich den kargen Verdienst zu holen. Und trinkt sich diesmal gehörig ein. Und schnarcht so laut auf den Pflastersteinen, dass die Polizei ihn weckt und zur Rede stellt. Da hätte das unklugste Tisch vertellt.